Moin! Da sind wir wieder in der Werft. Jetzt gehen die Temperaturen hoch und nun sind wir wieder in der Werft. Und heute haben wir ja wieder von Radiometron Wissen für alle. Früher, und jetzt kommt das, früher bei den Rittern war das ja so, ne? Wenn der Ritter dann hier so auf Verhaue-Tour war, dann war seine Frau ja ab und zu mal sehr alleine da. Und dann hat sie sich auch so einen Ritter da geholt. Ne, und wenn die denn da zugange sein wollten, dann ging das hin ja auch los. Mit 13er Schlüssel, ne, 17er Nuss und dann ging die Ausplündern, ging das dann los. So. Und aber kam der andere da, der von der Feintour, wenn der dann zurückgekommen ist, also vorzeitig, dann hatten die da immer so eine große, lange hier, ja, Kommode. So wie wir haben heute so eine große Kühltruhe, die hatten dann nur so viel Klamotten. So, pass auf. Und dann ist der da schnell reingesprungen. Und wenn er sich dann irgendwie bewegt hat da drin, so, man muss sich immer bewegen auch und so. Und deswegen heißt das auch Quietschkomode. Jetzt wisst ihr, wo das herkommt. Ja, nicht zu diesen kleineren Dingern, die heißen dann Quietschkomode. Quietschen dann auch, aber so ein bisschen gequetschter alles Ganze. So, dann hast du eine Quietschkomode. Da muss man einen feinen Unterschied. Das sagt ja jeder Tischler. Wenn er das Ding bauen soll, baut er eine Quietschkomode oder eine Quetschkommode. Da muss man echt, ja, und nun wisst ihr das. Ihr seid irgendwann so schlau, ey. Aber wo ich das alles her habe, da wollt ihr gar nicht wissen. Wo ich schon überall war, mein Gott. Mit dem Teekleber nach der Penicillininsel. Und all so eine Sachen. Du, ich erzähl euch das noch. Ihr war mal bei Kudi und Radiometron. Ist ganz wichtig. Radiometron zu gucken und zu hören ist ganz wichtig. Und das nächste Mal kriegen wir dann mal wieder einen Shanty. Irgendeinen Shanty, den singe ich dann selber. Wir müssen ja noch ein bisschen unterwegs ein paar Leute auftun und so. Und dann bauen wir Schiffe hier unten in der Werft. Und freitags bin ich am Hafen. Und ansonsten unterhalte ich euch so gut das geht. Ihr müsst das ja auch echt alles wissen. Nicht, dass da irgendwann einer kommt in den Kaufmannsladen und sagt, hier, pass auf, wie eine Quietschkommode, wo kommt das hier hin? Ja, und dann sagst du dir eins, hier, Ritter, und da rein und, ne? So ist das, ne? Ich kann euch da noch viel mehr beibringen. Auch Blödsinn, aber das steht auf dem anderen Blatt. Schönen Tag und passt auf euch auf und immer schön am Wind bleiben, dann läuft das. Kudi, bis dann, tschüss.